Was haben wir denn als nächstes? Jetzt haben wir Inkasso mit Spendierhosen, ja, Feet D18. Wollen wir mal reinziehen hier. Herzkammer Media wieder, sehr gut. Ja egal, ich habe schon Bier in der Hand, hier geht die Party ab. Bier in der Hand, Party geht ab, genau so sieht es aus und Inkasso hat ja auch hier Auftritt gehabt bei Superior Session, war auf jeden Fall auch sehr, sehr geil, hat mir sehr gut gefallen und ja man, ich bin gespannt hier, den Song hat er auch gespielt, sehr nice, deswegen kenne ich den, aber ich habe das Video noch nicht gesehen, deswegen bin ich gespannt, wie das Ganze harmoniert und mit dem Video auch und der Anfang ist schon mal sehr, sehr, sehr nice, dass man erst mal ein Telefonat hat und so und ich bin grad hier mit meinem Bierchen. Ja egal, ich habe schon Bier in der Hand, hier geht die Party ab. Hier, ich habe Bier in der Hand, hier geht die Party ab, ne, Geldmann, isst doch schon mal was. Warum bist du da? Gib Gas! Ah, da ist es wieder, das Obligatorische, hallo? Inkasso D18, never change the winning team. Ah, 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 immer noch kommt Geld auf der Kontokarte. Früher saßt du mich mit Wodka und Taman bei dem Sonnenbad auf der Promenade. Hm, geil man, Kontokarte, in der Promenade. Oh, sehr nice. Immer noch kein... Immer noch kein Geld auf der Kontokarte. Früher saßt du mich mit Wodka und Taman bei dem Sonnenbad auf der Promenade. Hier rum mit den Schnapsleichen, Pfund oder Backpfeifen. Immer mit den Schnapsleichen, Pfund oder Backpfeifen. Schöner Beat, geht rein. Schön hier mit Graffiti auch. Gefällt mir. Hehehe, Leberschaden check. Hehehe, Leberschaden check. Hau jeden Tag nem Rapper mit nem Leberhaken weg. Hehehe. Leben da wieder loka. Besser du machst deinen Riesenbogen um den Misanthropen vor der Wiener Hofer. Scheine Locken, alles Quatsch ohne Rückgrat. Regel Nummer 1, beiß nicht die Hand, die dich füttert. Ah, da ist es doch. Regel Nummer 1, beiß nicht die Hand, die dich füttert. Mach mal nen Riesenbogen um den Misanthropen vor der Wiener Hofer. Mach mal nen Riesenbogen um den Misanthropen. Seine Wiener Hofer. Scheine Wiener Hofer. Leberschaden check. Hau jeden Tag nen Rapper mit dem Leberhaken. Hehehe. Leben da wieder loka. Leben da wieder loka. Besser du machst deinen Riesenbogen um den... Ne, besser du machst nen Riesenbogen um den... Den Misanthropen. Über den Misanthropen. Vor der Wiener Hofer. Scheine Locken, alles Punks ohne Rückgrat. Regel Nummer 1, beiß nicht die Hand, die dich füttert. Denn ich weiß, dass Gott meine Sünde straft. Doch bewegt nicht durch den Punt mit dem Syndikat. Kippe im Mund, Winkel wie... Okay, warte. Wie Helmut Schmidt. Lieber was mit den Jungs trinken als Wellness-Trip. Wir wurden reich von dem Viadosen-Fad... So, warum ist er jetzt... Heute... Oh, guck mal. Sliwo. Grüße gehen raus. Geil, Alter. Denn ich weiß, dass Gott meine Sünden straft. Denn ich weiß, dass Gott meine Sünden straft. Doch bewegt nicht durch den Punt mit dem Syndikat. Geil aber. Doch bewegt mich durch den Punt mit dem Syndikat. Geile Reimen, Alter. Geil geflowt. Schöner Stimmeinsatz. Ballert auf dem Beat. Kippe im Mund, Winkel wie Helmut Schmidt. Lieber was mit den Jungs trinken als Wellness-Trip. Wir wurden reich von dem Viadosen-Fad. Heute siehst du... Fühl ich. Fühl ich, Alter. Noch geiler Reim, Mann. Richtig geiler Reim. Du nicht im Klub mit den Spendierhosen an, denn... Flaschen gehen auf in der Schreckenskammer. Wir gehen durch die Wand mit dem Presslufthammer. Hey, Kassel! Erkenn, dass du komplett damals bist. The Orsonist. Who's wrong with his pen for garlic? Ex, meinen Drink. Der King in der Cypher. Ein falscher Move, dann gibt's richtig Talaika. Pass auf, wenn du in den Pod kommst. Geile Hook auch. Geile Hook, Alter. Schön, schön, Alter. Wenn du in den Pod kommst. Der Schattenkrieger, Etappensieger. Der Schattenkrieger, Etappensieger. Justin Bieber. Geil, Alter. Und dann Justin Bieber draufgereimt. Wunderschön. Der Schattenkrieger, Etappensieger. Nicht Justin Bieber. Etappensieger. Fuck it. Der Schattenspieler, Etappensieger. Nicht Justin Bieber. Lappen bieten knappen Riesen für den Kassel Feature. Ich mach es wieder. Noch aggressiver und barialer. Lapidare hast die Ragen für die Schnapsliebhaber. Du machst... Haha. Geil, Alter. Für die Schnapsliebhaber. Das sind so viele gute Reime ohne Scheiß. Also da lohnt es sich auch mal kurz in sich zu gehen und natürlich da nochmal zu stoppen. Ich hab dich auf TikTok zum Running Gag. Ein Sammelbecken für Hampelmann, ein Zwangskorsett. Schachtel in den Stutzen wie bei Walter Frosch. In meiner Gegend trägt man Sugar und kein Faltenrock. Nur mal ein Zipot, die Schmale mit der Bauchtasche. Meter hängen am Saugnab wie ne Kaulquaffe. Gegen Kass einen Laufpass, du Zaungast. Aber ich bin immer noch der Junge, der ne Traum hatte. Ja, Mann. Kippe im Mundwinkel wie James Dean. Oh, geil, Mann. Kippe im Mundwinkel wie James Dean. Davor war es Helmut Schmidt, jetzt James Dean, Alter. Lieber König im Untergrund als Mainstream. Geil, Alter. Lieber König im Untergrund als im Mainstream. Geil. Wir wurden reich von den Bierdosen fahren. Heute siehst du mich im Club mit den Spendierrosen an. Denn Flaschen gehen auf in der Schreckenskammer. Wir gehen durch die Wand mit dem Pressluft. Hammer. Erkenn, dass du komplett damals bist. Der Arsonist. Who run with his pen? Ex meinen Drink. Der King in der Cypher. Ein falscher Ruf, dann gibt's richtig Talaika. Pass auf, wenn du in den Pod kommst. Dad, you wanna come around, bitch, you heard I drop off. It's been blotted behind doors. They scheming up for my arrival. DJs don't teaming up for all those. They come around, but they never come close. They come around, but they never come close. They come around, but they never come close. I know they heard me knock, but they try to ignore me. They come around, but they never come close. Flaschen gehen auf in der Schreckenskammer. Wir gehen durch die Wand mit dem Pressluft. Hammer. Erkenn, dass du komplett damals bist. The Arsonist. Who run with his pen regardless? Ex meinen Drink. Der King in der Cypher. Ex mein Schampo vergesst mir. Richtig das. Das ist doch hier der Instinkstiv. Amant kam es da zu denken? Hey, warum wird Mainz vorgeschlagen? Das ist ja süß. Nee, Inkasso, Spendierhosen an. Sehr, sehr geiles Ding auf jeden Fall. Hat mir sehr gut gefallen. Gibt auf jeden Fall einen Daumen nach oben. Ja, wunderschön. Grüße gehen auf jeden Fall raus in den Pott. Ja, hier. Hier ist der Link. Check das ab. So. Und wenn euch das Ganze hier gefallen hat, gerne einen Daumen nach oben da lassen, gerne ein Abonnement, ja, und natürlich checkt das ab, sonst gibt es richtig gar Liker hier, ja. Wisst ihr Bescheid. Auf jeden Fall sehr, sehr geiles Ding. Hat mir sehr gut gefallen. Müsstet ihr euch mal abchecken, ja. Sehr, sehr nice. So. B, bis지 not tidey. So. Bis zum nächsten Mal.